wenn man für sich das Gefühl hat, da ist noch mehr, dann geh dem nach. Ich weiß, das kostet ganz viel Mut. Die meisten Menschen haben Angst zu scheitern, Angst, was ist mit der finanziellen Geschichte, wovon soll ich leben, was soll ich machen. Man hat ja auch gewisse Verpflichtungen. Ich bin Anni und ich lebe hier mitten in der Natur in meinem kleinen Hexenhäuschen. Also das ist hier ursprünglich mal ein Backhaus gewesen von 1822 und ist dann diverse Male genutzt worden. Es war erst ein Backhaus, es war eine Silberschmiede und ja, irgendwann ist es dann immer ein Stück weit ausgebaut worden. Dann war es mal eine Jagdhütte und dann ist es aber irgendwann vermietet worden. Genau. Und jetzt ist es mein kleines Hexenhäuschen und ich lieb's. Pippilein. Ja. Komm gerne mit rein. Und dieses Häuschen war tatsächlich damals möbliert und ich habe aber ganz schnell festgestellt, dass ich auf jeden Fall meine eigenen Möbel mitnehmen muss, weil ich liebe alte, urige Möbel mit Geschichte, genauso wie dieses Haus seine Geschichte mitbringt. Und da war für mich klar, dass ich auf jeden Fall nicht auf meine Möbel verzichten kann. Genau, und dann habe ich ja mit ganz viel Kreativität und Liebe dieses kleine Häuschen hier eingerichtet. Ja, der Ofen, der ist tatsächlich meine einzige Heizquelle. Es gibt hier keine Heizung, dadurch, dass wir hier ja sehr weit ab vom Schuss liegen, lebe ich hier halb autark, kann man sagen. Das heißt, ich heize hier hauptsächlich mit dem Ofen und ich habe auch eine relativ lange Heizperiode, denn dieses Häuschen ist relativ kühl durch die alte Bauweise. Und das heißt, wenn wir hier ja, so bis Mitte Mai nachts noch kalte Temperaturen haben, dann habe ich hier ungefähr 14, 15, 16 Grad im Haus. Und wenn ich dann hier sitze an meinem Arbeitsplatz, ist natürlich ein bisschen frisch. Deswegen mache ich dann meistens morgens immer noch einmal den Ofen an. Dann habe ich eine gute Grundwärme drin und dann passt das. Und im Winter heize ich natürlich hauptsächlich mit dem Ofen. Ich habe dieses Häuschen tatsächlich über eBay Kleinanzeigen entdeckt. Ich habe schon lange den Traum vom Tiny House oder mich generell einfach räumlich zu verkleinern und habe lange nach einem Häuschen zum Kauf geguckt, sollte aber immer nicht sein. Und dann habe ich dieses Häuschen auf eBay Kleinanzeigen entdeckt zur Miete. Und dann bin ich hierher, habe mir das angeguckt und ja, habe direkt die Zusage bekommen. Kalt zahle ich hier 500 und dann kommen eben noch die Nebenkosten dazu. Das ist dann mein kleiner Wohn- und Arbeitsbereich und hier lasse ich dann ganz viele Abende vom Ofen ausklingen. Und was besonders schön ist, was ich sehr, sehr liebe, dieser Tisch hier, das ist mein ältestes Stück, der ist über 100 Jahre alt. Der stammt noch bei meiner Uroma aus dem ehemaligen Schweinestall. Und der passte hier nicht rein beim Einzug. Und ich musste ihn erstmal weggeben an jemanden, der ihn für mich erstmal verwahrt hat. Derjenige ist dann aber auch umgezogen, konnte den Tisch nicht mitnehmen. Und für mich war klar, dieser Tisch darf auf gar keinen Fall in fremde Hände geraten. Und dann habe ich tatsächlich einfach hinten ein Stück abgesägt und ein Stück abgesägt, weil da schon der Holzwurm drin war. Und habe ihn dann hier an die Wand gestellt und das ist jetzt mein Arbeitsbereich. Und wenn ich mich hier morgens an den Laptop setze, dann ja, kommt dann hier die Sonne rum und ich sitze hier und habe die Sonne im Gesicht. Wir sind jetzt hier gerade in meinem Gemüsegarten. Den habe ich mir angelegt, noch bevor ich eingezogen bin. Also mir war wichtig, dass der Garten steht, weil ohne Garten, ohne mich. Und ja, ich bin ja dann hier im November eingezogen letzten Jahres und im September konnte ich schon anfangen, hier mir mit Einverständnis meines Vermieters den Garten anzulegen. Genau, für die ganz groben Sachen hatte ich dann auch Hilfe. Und jetzt stehen wir hier, wie gesagt, gerade mitten in meinem Gemüsegarten. Hier vorne haben wir den Kräuterbereich. Hier haben wir ganz viel Spinat, der läuft jetzt schon in Saat. Also den muss ich jetzt auf jeden Fall auch die Tage ernten, weil es war jetzt sehr warm. Und schmecken tut der aber trotzdem noch einwandfrei. Genau, und ich habe versucht, so ein bisschen die Beete auch
entsprechend anzuordnen, dass es eben von der Struktur her gut aussieht und dass es auch gut zugänglich ist von allen Seiten, dass man, wenn man pflanzt, eben auch genügend Platz hat und das Gemüse vor allen Dingen auch genügend Platz hat. Also für mich war die Natur schon immer wichtig, ein wichtiger Teil in meinem Leben und für mich war klar, ich gehöre genau dahin. Und ich habe, bevor ich hier eingezogen bin, in einer 110 Quadratmeter Wohnung gelebt, die auch schon wirklich toll gelegen war, direkt am Wald. Aber ich habe relativ schnell festgestellt, es braucht nicht so viel Platz zum Leben. Also ich bin in einer Patchwork-Familie aufgewachsen, auf kleinem Raum. Es war natürlich auch manchmal beengt, aber es war auch gemütlich und ich wollte einfach dahin wieder zurück. Ich wollte meinen kleinen Safe Space schaffen. Und die Intention war einfach ganz klar, mich räumlich dann eben auch wieder zu verkleinern, weil ich gemerkt habe, dass je mehr Unruhe im Außen herrscht, desto mehr desto unruhiger bin ich auch irgendwo im Inneren. Und diese räumliche Verkleinerung hat mir persönlich unfassbar gut getan. Hier haben wir mein kleines, aber feines Badezimmer. Und hier habe ich tatsächlich auch eine Heizung. Beziehungsweise es ist jetzt so eine Handtuchhalterung, die läuft mit Strom. Und die ist dann im Winter nachts auch an, damit hier sicherheitshalber keine Leitungen einfrieren. Ich lege zwar abends oder zur Nacht dann immer noch mal so ein paar Briketts auf den Ofen, dass es relativ lange warm bleibt, aber wenn man dann morgens runterkommt mit jeder Treppenstufe, wird es dann immer kälter und man möchte auch nicht auf der Kloschüssel festfrieren morgens. Deswegen ist hier im Badezimmer dann nachts immer die Handtuchheizung an. Die ist jetzt im Sommer aber aus. Also Wasser beziehe ich hier tatsächlich ganz normal. Ich habe hier keine Trockentrenntoilette, wie man das nennt. Genau, es gibt hier ganz normalen Wasseranschluss, Abwasser und dementsprechend läuft das hier auch ganz normal, wie als wenn man, ich sag mal, nicht autark leben würde. Also man stellt sich das immer so romantisch vor, hier dann mit dem Kaminfeuer zu sitzen, aber Holz macht viel Arbeit. Holz besorgen, jetzt sitzen wir hier natürlich an der Quelle durch den Wald, aber nichtsdestotrotz muss das Holz vorbereitet werden, es muss gesägt werden, es muss gespaltet werden, es muss gestapelt werden, es muss durchtrocknen. Und da war jetzt tatsächlich, ich war jetzt im letzten Winter noch nicht darauf vorbereitet. Ich hatte hier zwar Holz liegen, aber es ist jetzt nicht so, dass man hätte abschätzen können, wie lange das Holz reicht. Ich habe mir auch nochmal Holz nachkaufen müssen tatsächlich, weil man hier wirklich sehr lange heizt. Ne? Aufgrund dessen, dass das eben hier ein Altbau ist. Es ist relativ kühl, was natürlich im Sommer wieder top ist, aber im Winter kann das echt zum Nachteil werden. Man hat viel Arbeit mit Holz. Es macht auf der einen Seite ganz viel Spaß, auf der anderen Seite muss man das aber auch definitiv wollen und einplanen. Wenn man hier reinkommt, dann springen einem ja gleich die Kräuter, die hier an der Decke hängen, ins Auge. Ich bin ja so eine kleine Kräuterhexe und ich sammle das ganze Jahr über Kräuter und trockne diese dann, um sie dann weiter zu verwerten. Meistens mache ich da Tee draus oder Kräutersalz oder auch Gewürze für das ein oder andere Gericht. Und ich finde, das bringt nochmal so eine ganz andere Gemütlichkeit mit sich. Ich finde es super urig und wenn die da frisch aufgehängt sind, dann duftet das ganze Häuschen nach frischen Kräutern. Also der grüne Daumen, den hatte ich, glaube ich, schon immer. Der wurde mir in die Wiege gelegt, denn meine Oma und Uroma haben damals schon ihr eigenes Gemüse angebaut. Und ich bin dann auch immer mehr ins Gärtnern gekommen. Je ländlicher ich gewohnt habe, desto mehr habe ich gegärtnert. Und mir war es auch wichtig zu wissen, wo mein eigenes Gemüse herkommt. Und ich habe dann, egal wo ich gewohnt habe, bislang mir immer irgendwo ein Fleckchen Gemüsegarten errichtet. Mal mehr, mal weniger, je nachdem, wie viel Platz da war. Und da, wo ich vorher gewohnt habe, hatte ich auch einen richtig schönen Garten. Da durfte ich mir auch einen Garten aufbauen. Und den musste ich tatsächlich leider, als ich dann ausgezogen bin, wieder abreißen. Und das war für mich wirklich, da ist für mich eine kleine Welt zusammengebrochen, weil ich habe da so viel Arbeit und Zeit investiert und habe natürlich auch Lebensraum geschaffen für Tiere, weil ich habe auch dort natürlich gegärtnert. So wie ich mir hier jetzt auch wieder meinen Naturgarten aufgebaut habe nach und nach. Und das war schon, hat mir so ein bisschen innerlich das Herz zerrissen. Wie möchten wir eigentlich leben? So wie alle es machen oder vielleicht doch ein bisschen anders als gewohnt? Für unser gleichnamiges Buch haben wir Menschen getroffen, die ihren ganz eigenen Weg gefunden haben. Sie leben in Tiny Houses, Jurten oder anderen ungewöhnlichen Behausungen. Sie besitzen weniger, arbeiten anders oder haben sich ganz bewusst gegen klassische Lebensentwürfe entschieden. Entstanden ist ein Buch
voller besonderer Geschichten, wunderschöner Bilder und jede Menge Inspiration. Nicht nur für Menschen, die selbst sofort alles verändern möchten, sondern auch für alle, die einfach neugierig darauf sind, wie vielfältig Leben sein kann. Und vielleicht ist der kommende Herbst ja genau die richtige Zeit, es sich mit einem Cappuccino, einem Stück Kuchen und anders als gewohnt gemütlich zu machen. Das Buch bekommt ihr überall, wo es Bücher gibt und natürlich über den Link unter diesem Video. Die häufige Frage, die ich gestellt bekomme, ist, wo schlafe ich denn auf so kleinem Raum? Und da gehen wir mal eben einmal hoch. Die Treppe ist ein bisschen tricky, aber ich habe mich mittlerweile dran gewöhnt. Hier befinden wir uns dann in meinem Schlafbereich und in meinem Kleiderschrank. Und ich habe mich tatsächlich damals dazu entschieden, dieses Tuch quasi so ein bisschen als Raumtrenner zu benutzen. Und habe dann noch eine Lichterkette eingearbeitet, um das Ganze ein bisschen gemütlicher zu gestalten. Ich mag es einfach gemütlich mit warmem Licht. Und dahinter befindet sich dann tatsächlich meine Kleidung. Und wie kommst du dahin? Ja, das ist jetzt nämlich auch so eine Sache. Zu meiner Kleidung komme ich nur, indem ich hier wie so ein kleiner Gollum am Bett vorbeikrabbel, damit ich dann in meinem Kleiderschrank bin. Ja, hier hinten ist dann auch nicht sehr viel Platz, aber für meine Kleidung reicht's. Da ich auch, was meine Kleidung angeht, relativ minimalistisch lebe, passt das so für mich. Aber es ist natürlich schon, an manchen Tagen hat man da keinen Bock drauf, hier lang zu krabbeln. Aber die meiste Zeit ist das für mich okay. Und ja, ich habe ja noch keine Rückenleiden, von dem her ist das alles noch in Ordnung. Hier haben wir zum Beispiel mein Kohlbeet. Hier habe ich Blumenkohl gepflanzt. Hier haben wir Rotkohl. An der Seite habe ich jetzt vor ein paar Tagen noch ein bisschen Grünkohl gesät. Und von meinem Ofen fällt ja immer Asche ab. Und Asche unten mit ins Pflanzloch ist sehr, sehr gut für Kohlgemüse, weil das nochmal so einen kleinen Schub gibt. Genau. Und hier an der Seite habe ich dann ein bisschen Ringelblume gepflanzt und auch Kapuzinerkresse, weil auch gerade mit Ringelblume kann man eben ganz tolle Sachen machen, Salben und so weiter. Und da ich ja auch so eine kleine Kräuterhexe bin, muss das auch mit in den Garten. Ich habe ja hier sonst noch als Ergänzung diese Netze. Und dann ist es eigentlich fast unmöglich für die Schnecken da ranzukommen. Es sei denn, die graben sich wirklich von unten durch. Das habe ich auch schon erlebt. Die finden ihren Weg. Und deswegen, ja, bevor ich hier in die Schneckenbekämpfung gehe, dachte ich mir, okay, ich nehme sie jetzt hin, sie sind halt da. Ich sammle jeden Morgen Schnecken ab und bringe die dann ins Biotop oder an den Wald und dann ist das okay. Genau. Und noch lassen sie mir genügend übrig. Hoffentlich bleibt das so. Den habe ich von Grund auf neu gemacht. Ich habe auch diese 2 Rosen in meinem alten Garten ausgebuddelt. Und mir schwebte irgendwie ein Rosenbogen vor und ich wollte nichts kaufen. Erstens finde ich die gekauften nicht so schön und sie sind auch sehr teuer. Und ich wollte irgendwie was Natürliches haben. Und dann bin ich auf die Idee gekommen, einfach Astschnitt aus dem Wald zu holen. Und hier ist vom Sturm eine kleine Weide umgeweht. Und dann habe ich die hier quasi mit verbaut. Weil gerade Weide und Haselnuss eignet sich halt super, um sowas zu bauen. Und ich habe dann einfach hier unten an die Baumstämme, die ja den Garten so ein bisschen einrahmen, Winkel gesetzt. Habe dann mit den ganz dicken Ästen angefangen und habe die kleinen einfach immer irgendwo zwischengeflochten. Und einige Schrauben musste ich dann noch nehmen zum Fixieren, aber der ist tatsächlich richtig fest. Und er ist auch unten so gute 30 cm, 40 cm mit in der Erde. Und da können die Rosen jetzt fleißig dran hochrankeln. Hier haben wir dann meinen kleinen wilden Bereich. Ich liebe es, mir einen Naturgarten anzulegen. Ich finde das wichtig für Artenvielfalt, für die Insekten und auch einfach mal zu schauen, was wächst eigentlich, wenn man es mal lässt und nicht immer mäht. Na, weil ich, wie gesagt, ich bin überhaupt gar kein Fan von einem gemähten Fußballrasen. Und deswegen wollte ich auf jeden Fall so eine wilde Ecke haben. Und das bot sich hier an. Ich habe hier eine Weile nicht gemäht und ich habe halt gesehen, hier wachsen unfassbar viele Wildkräuter, die ich ja selber auch nutze. Und deswegen war für mich klar, okay, ich möchte diesen Bereich irgendwie nochmal so lassen, aber trotzdem ein bisschen mehr Struktur geben. Und deswegen habe ich hier mit diesen Weideästen nochmal so eine kleine Umrandung gebastelt. Und dann haben wir hier zum Beispiel auch noch den Gundermann dazwischen. Den liebe ich auch sehr, weil der auch die Verdauung unterstützt. Dann haben wir hier den Spitzwegerich. Der enthält ganz viele Schleimstoffe. Da kann man sich auch einen Hustensaft oder einen Sirup mit ansetzen.
Und auch die Knospen, wenn die nachher getrocknet sind, dann sind das unsere heimischen Flohsamenschalen und können auch genauso verwendet werden. Genau. Und dann haben wir hier die Taubnessel. Da nehme ich zum Beispiel die Blüten ganz gerne, um die mit in meinen Tee zu machen. Brennnessel haben wir hier zwischen, Himbeere, also hier wächst wirklich unfassbar viel. Da hinten haben wir noch Klettenlabkraut, Saueranfer. Und das nur auf diesem kleinen Fleck. Das ist Wahnsinn. Hier sind wir jetzt in meiner kleinen Stonehenge-Feuerecke. Hier haben wir schon einige Abende verbracht und ich habe so einen urigen, gusseisernen Hexenkessel. Den hänge ich dann hier rein. Und da kann man richtig tolle Eintöpfe oder Currys drin kochen und dann machen wir uns das hier um die Feuerstelle gemütlich. Ja, und auch die Bank mit dem durchgesägten Baumstamm fügt sich da richtig gut ein. Und auch hier lasse ich alles so ein bisschen wachsen und wenn es mir zu viel wird, dann rupfe ich mal was raus oder ich gehe auch mal zwischen die Fugen und kratze dann so ein bisschen was raus, aber im Grunde genommen stört mich das nicht. Wer so naturnah lebt, der muss auch damit rechnen, dass die Natur da ist. Für mich passt das so. Genau. Und hier ist mein kleiner Pfad zum Biotop. Hier habe ich ein Tor eingebaut und dieser Baum, der wuchs quasi auf dem Boden entlang. Und bevor ich den wegnehme, habe ich mir gedacht, ich stütze den hier einfach ab, schraube noch ein Vogelhaus oben drauf und dann ist das hier so mein ganz uriger Durchgang zum Biotop und der Baum darf leben bleiben. Und hier gehe ich dann gerne mit meinen Katzen spazieren. Weil wir haben hier schön so unsere Ruhe und hier schneide ich mir mal das ein oder andere ab für eine Vase, damit ich es dann drin stehen habe und schön ist. Und hier hört man auch viel die Frösche quaken jetzt. Das ist ja nachts wahrscheinlich ein ganzes Konzert. Es geht tatsächlich. Also die kennen offensichtlich auch die Bettruhe. Also ab 22 Uhr hörst du hier nicht mehr viel. Ja, und das ist auch sehr, sehr schön hier. Und hier wachsen auch so viele Wildkräuter. Also das ist ein Schlaraffenland hier. Ich lieb's. Das ist einfach ein Traum. Enten sind hier auch manchmal. Ein Entenpärchen. Aber momentan regieren hier die Frösche. Mit Garten bin ich soweit durch und ich kann jetzt das genießen, was ich mir das letzte halbe Jahr hier aufgebaut habe. Das war viel Arbeit tatsächlich, viel Schweiß und so ein Garten verschlingt unfassbar viel Erde. Aber das war einfach für mich Priorität. Ich brauche, wenn ich schon so leben kann, mitten in der Natur, neben einem Biotop, neben einem Wald und ich habe die Fläche für einen Gemüsegarten. Ich wollte einfach diesen Frühling direkt durchstarten. Ich wollte nicht erst anfangen, alles anzulegen und dann hätte ich vielleicht noch bis nächstes Jahr warten müssen. Ich hatte einfach klar dieses Bild vor Augen. Ich starte jetzt, ich habe jetzt die Arbeit, aber dafür kann ich dann wirklich auch im Frühjahr und im Sommer hier sitzen mit meinem eigenen Gemüse. Ich baue mir gerade meine Selbstständigkeit auf mit Social Media, mit Network Marketing und arbeite gerade an ein paar ganz tollen Projekten, die mir sehr, sehr viel Spaß machen und wo ich sehr viel Herzblut reinstecke. Und damit halte ich mich so über Wasser. Selbstständigkeit, man muss natürlich gucken, dass es finanziell passt, weil auch viel dazugehört. Aber ja, wenn ich jetzt merke, es passt jetzt nicht, dann gehe ich nochmal irgendwo jobben oder, also da bin ich auf jeden Fall flexibel. Für mich muss es einfach vom Gehalt so weit stimmen oder dass ich mich eben finanziell über Wasser halten kann, dass es mir gut geht, dass ich mich und meine Katzen gut versorgen kann. Ja, und meistens steht dann hier noch meine Tasse Tee und mein Porridge und dann bin ich zufrieden. Oft sitzt hier auch noch eine Katze oder die sitzen draußen und wollen rein, dann mache ich wieder das Fenster auf. Ja, hier ist immer was los. Mein großes Wasserfass, das ist im Sommer tatsächlich Regentonne, weil der Garten natürlich auch viel Durst hat und im Winter gehe ich darin Eisbaden. Es ist jedes Mal eine Überwindung, aber ich mache das jetzt schon ein paar Jahre und dieses Gefühl, da hinterher wieder rauszukommen, unschlagbar. Also ich gehe immer so bis hierhin rein, habe dann hier eine Leiter, dann krabbel ich da rein, dann ducke ich mich da so unter und dann ist hier immer so ein richtig roter Strich, wenn man wieder rauskommt. Aber es ist gut und ich brauche das vor allen Dingen auch, um mein Gedankenkarussell so ein bisschen wieder runterzubringen. Ja. Hier habe ich mir Farn aus dem Wald geholt.
3 Stück, und habe die hier einfach mit reingesetzt. Ich liebe Farn, ich finde, der hat irgendwie was Magisches an sich. Und dann habe ich den einfach damit zwischengepflanzt. Es war ein Versuch und es ist tatsächlich gelungen. Also er ist fleißig am Wachsen. Und fügt sich hier auch gut ein, finde ich. Tatsächlich ist der erste Schritt der am meisten Überwindung kostet. Und es war auch ganz viel Mindset-Arbeit. Ich habe dieses Haus hier wirklich lange manifestiert und mittlerweile fließen Dinge mit einer gewissen Leichtigkeit in mein Leben. Aber auch erst seitdem ich mit einem gewissen Urvertrauen an gewisse Dinge rangehe. Ich sage immer so schön, das, was du denkst, strahlst du aus, und das, was du ausstrahlst, ziehst du an. Es ist immer die Energie, mit der du vorangehst. Und wenn man wirklich den Wunsch hat, so zu leben, dann findet sich auch definitiv ein Weg.